Nuwene zur heiligen Mutter Anna, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. O heilige Mutter Anna, mit deiner liebsten Tochter Maria und ihrem göttlichen Sohne Jesus Christus grüße ich dich. Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat. Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnaden, die er dir erwiesen hat. Dir empfehle ich mich, so wie die Mütter und die Jugend heute und alle Tage des Lebens. Steh mir bei in allen Versuchungen und Gefahren, besonders aber in der Stunde meines Todes. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, da du eine Tochter empfangen hast, welche die Mutter des Welterlösers wurde. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin, denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstern. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der glückselige Mutter Anna, Mutter der allerseligsten Jungfrau Maria, die als immerwährende Jungfrau zugleich Mutter unseres Erlösers ist. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du wohnen, so auch im Mann eItten Wegsaver tropfen, und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Freu dich, o glückselige Mutter Anna Prolocke und freue dich ohne Ende Dass du von Gott so bevorzugt wurdest Bitte flehe für mich Bei Maria, deiner reinsten Tochter Der Herren Himmelskönigin Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit, Amen O Gott, der du gewollt hast Dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Mariens Der seligsten Jungfrau Mitarbeiterin am Erlösungswerk Deines eingeborenen Sohnes wurde Verleihe uns, wir bitten dich Dass wir die Mutter deines Sohnes und deren Mutter Die heilige Anna auf Erden so verehren Dass wir uns in der Todesstunde Ihre Hilfe und ihres Beistandes erfreuen Und dich im Himmel ewig loben und preisen können Durch Christus, unseren Herrn, Amen Bittgebet Gedenke, o heilige Mutter Anna Dass noch nie gehört wurde Dass jemand, der unter deinen Schutz floh Dich um deinen Beistand anrief Und dich um deine Fürbitte anflähte Verlassen wurde Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter Und hilfst allen Notleidenden Von diesem Vertrauen beseelt Nehme ich meine Zuflucht zu dir Und bitte dich O Mutter der Himmelskönigin Und Großmutter Jesu Christi Des Welterlösers Komm mit deiner mächtigen Fürbitte zur Hilfe Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria Von Gott die Gnade Zu Ehren der neun Monate In denen du die allerseligste Jungfrau In deinem Schoße getragen Und sie ohne Makel der Erbsünde geboren hast Will ich nun neuen Ave Maria beten Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dargebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus Hochgepriesene heilige Mutter Anna Höchgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria Voll der Gnade Voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes Jesus Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Hochgepriesene heilige Mutter Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Dagebracht für all deine Gnaden